Singt mit Frosch dem Völker, jauchzend ihn, denn er ist der Herr, oh, von Macht und Ehr. Wer der Sieges hält, ist der Herr der Welt. Seines Zepters Kraft zwingt die Heidenschaft, dass sie ganz besiegt ihn zu Füßen liebt, und er gibt sein Heilboden zum Erbenteil. Seht, er fährt Empor mit der Engelkur, mit Triumphgesang und Guzau am Klang. Singt, singt gern Ruhm und preist den Herrn. Lobet Gottes, macht unsers Königsbrat. Seine Majestät ist und bleibt verblüht, über jeden Thron singt im Jubelton. Herr der ganzen Welt, allen Völkern fällt, deine Gnade zum Bauch, ihr Gott bist du. Ihre Fürstenschaft stellt vor dir sich nah, als dein Eigentum, dir zum Kreis und Wohl. Deinem Gottesreich kommt kein anderes gleich, deine Herrlichkeit wehrt in Ewigkeit. Acht? Acht? Amen. Untertitelung des ZDF, 2020